Ja, liebe Hardware-Journalleser, mein Name ist Michael Schmidt, willkommen bei Reason. Wir sitzen in Hamburg, sind die Agentur für vPro und Wapuu und wir haben uns gerade schon die V800 angeguckt und jetzt möchte ich euch mal ein Produkt zeigen, was noch ein bisschen in der Entwicklungsphase steckt. Wir haben jetzt hier mal auch das erste Packaging-Design und auch das Produkt bekommen, das ist die V500. Und die werden wir jetzt auch mal auspacken und mal den ersten Blick drauf werfen und das machen wir jetzt einfach mal gemeinsam. Ja, gerade ausgepackt, die V500. Ihr seht schon, es ist ein sehr kompaktes Keyboard. Es hat mechanische Tasten, die gleichen Tasten wie auch bei der V800. Wir haben hier die Cayuga Switches verbaut, 50 Gramm Druckpunkt, 2 mm Tastenanschlag. Und wir haben hier insgesamt 87 Tasten auf diesem Keyboard. Alle Tasten sind frei programmierbar. Ihr habt auch die Möglichkeit, einzelne Tasten quasi direkt neben WSAD beispielsweise mit einem eigenen Makro oder mit einem einzelnen Shortcut zu belegen. Was bei dieser Tastatur mir besonders gut gefällt. Ich selber bin persönlich WSAD-Spieler und man hat deutliche Platzersparnis auf dem Schreibtisch. Gerade die Leute, die vielleicht irgendwie nur einen 1,20 m Schreibtisch haben und da Maus und Tastatur liegen haben, werden sich mit diesem Keyboard anfreunden und sehr gut anfreunden können. Wir haben hier einen Preispunkt, der steht noch nicht genau fest. Wie gesagt, das Produkt ist noch in der Entwicklungsphase. Wir haben hier einen angepeilten Preispunkt von vPro um die 50 €. Und ja, mehr dazu wird es demnächst sicherlich auch auf Hardware Journal geben. Wollte ich euch einfach noch mal ganz kurz zeigen. Exklusiv mal so der erste Einblick zur V500.